Hoi zusammen. Am 13. Januar performen wir zwei unseren neuen Song live aus dem Volkshaus in Zürich. Aber nicht allein. Ciao Grandi. Coucou. Hallo zusammen. Das ist der Ben Pavlo. Joel Goldenberger. C'est Flavia. Ich bin Mowgli Vibes. Ich bin André. Noi vi vogliamo informare. Ich spiele einen Song auf der Madrisa. In den schönen Bündnerbergen. Auf einer Terrasse in Bern. Et c'est au Château de Chillon. Che presto saremo al Teatro Sociale di Bellinzona per una cosa molto ma molto molto speciale. Hallo, ich bin der Flo von Swisscom und wir verbinden Musiker und Menschen in der ganzen Schweiz in einem grossen gemeinsamen Moment im Netz von Swisscom. Hey, das tönt nach einem Plan. Endlich wieder mal live spielen. Wir freuen uns auf Switzerland Connected. Mit euch.